Günther, liebes Geburtstagskind, nein, wie schnell die Zeit verwindet, wie ich mich mit meinem Kopf hinein, 50 sollst du jetzt schon sein? Hast dich wahrlich gut gehalten, sie ist noch lange nicht zu, den Alten. Jeder sieht das offenbar, du wirst dich ab 100 Jahren. Günther, du Geburtstagskind, ja, die Zeit verwindet, 50 Jahre sind vertan, und das sieht man dir auch an. Die Jugend nennt dich alt, das Eis in das Gegenteil, du wirst du ein Bewerb. Dein Ort ist männlich und apart, es macht dich reif und wirkt doch zart. Kühl die Nase, scharf der Blick, stolz das Haupt auf dem Genick, im Gesicht noch straffer Haut, überm Ort, nur leichter geworden. Wenn dein Gesicht beschertet sinkt, nach dem Sport sieht man mich hinten, und die vielen Verträgen für uns wird es wirklich nicht mehr süß. Unserlich wird das Gesicht durch die Knochen, sie begicht. Für Frauen gefällst du nach wie vor attraktiv, kommt jedes Ohr, besonders sie zu Leben scheinen Elan und Pep in deinen Beinen. Frische Farbe am grauen Stock macht noch lange keinen Jungenkopf, da wird man sich schon biegen tun, und man sieht genau, dir geht es nicht gut. Du neidest allzu viel Promille, den Bein genießt du in der Stille. Nichts vergeht dem wachen Ohr, alles Dreckst du mit Humor. Verträgst kaum noch Promille, brauchst zum Lesen schon, mein Präger. Kaum ein Laut bringt mehr ganz Bauer, anders langsam Taube Ohren. Was jeder wünscht, ist dir beschieden, ein schönes Heim für Glück und Frieden. Tage flippst du dreimal aus, sehnst dich nach dem Ehrenhaus, und zu Hause bei deinen Lieben lässt dich auch niemand gefressen. Auf ziemlich sexy sollst du sein, die Gerda springt als Zeuge an. Im Liebesleben emsig fleißig, gerade so als wärst du kaum, als über 30. Lass Kopf und Schulter langsam hängen, und als Opa zu nichts mehr drängen, in der Liebe kein Verlangen, die arme Gerda muss schon bangen. Es leert sich mit Femenz der Einbruch männlicher Impotenz. Mit 50 bist du noch ein junger Mann, geht richtig Gas und frag nicht wann. Glaub es mir und lass dir warten, mach dich auf zu frischen Taten. Sollst dich langsam vorbereiten, auf den Frühling deinen zweiten. Fünfzig bist du. Fünfmal zehn, kannst bald nicht mehr richtig gehen. Hinterm Ofen sitzt du dann, schaust dir alten Fotos an. Winter wird's und es wird kälter, täglich wirst du alten und älteren. Nähert sich dein Endzeit, wird's für dein Testament. Hele weiter, sorgefrei, heiter in den Runden zwei. Halt dich außerdem gesund für die große Freude im Mund. Jetzt schon bist du alt und faltig, später krumm und ungestaltig, bis dich dann bei Nacht und Tag keiner richtig leid macht. Hier bei 50er die Lage, heute an seinen Jubeltagen, wünschen alle deine Gäste dir von Herzen nur das Beste. Alle, die hier mit der Frauen voll und freischaubig bedauern, heut in Freundschaft währenddessen alles gratis saufen und fressen. Bleib froh und glaube ich, Prost an die Zukunft. Prost! Bleibt auch dir nunme der Trost in der Flasche. Alter, Prost! Applaus Prost! Prost! Applaus Vielen Dank.